In Teamwork geht es darum, Einsatzkräfte und Bevölkerung gemeinsam auf Krisenereignisse vorzubereiten, bevor diese eintreten. Das richtige Verhalten bei solchen Krisenereignissen, zum Beispiel Hochwasser, lässt sich prinzipiell auch theoretisch vermitteln. Der Ansatz des Forschungsprojektes ist es aber, die Teilnehmer unserer Studien in solche Situationen eintauchen zu lassen und diese dadurch begreifbarer zu machen. Das besonders Spannende an Teamwork ist, dass es eben zwei Gruppen zusammenbringt, die heute noch nicht viel miteinander zu tun haben, nämlich die professionellen Einsatzkräfte und die Teamwork-Community. Ich bin überzeugt davon, dass gerade aus der Community eine ganze Menge an interessanten Ideen, an interessanten Ansätzen eben für die Abarbeitung von Einsätzen entstehen kann. Auch wenn es eben ein gewisses spielerisches Herangehen ist, muss das nicht spielerisch bleiben. Der Import von Echtdaten ist für uns natürlich deswegen besonders wichtig, was uns ermöglicht, dass wir in unserer gewohnten Umgebung das System einsetzen können. Die Realitätsnähe ist für alle die damit arbeiten. Es sind nicht nur die Mitglieder innerhalb des Führungsstabes, können eben auch die Mitglieder eben der Löschzüge sein. Extrem wichtig, weil sie sich eben im gewohnten Umfeld aufhalten. Wir haben das Spiel Emergency als Grundlage im Projekt, das ist die technische Basis und das bringt schon viele Elemente mit sich, die für unser Projekt wichtig sind. Simulationsverläufe sollen beispielsweise nicht fest vorgegeben sein, sondern sich aus der Interaktion der Teilnehmer mit dieser virtuellen Welt ergeben. Grundsätzlich Simulation oder auch virtuelle Realität als Werkzeug nutzen zu können, eben nicht nur physische Übungen machen zu müssen, die teuer und aufwendig sind, sondern mehr oder weniger das von zu Hause machen zu können, beziehungsweise auch dadurch abbilden zu können, Lernerfolge nachhaltig zu dokumentieren. Für uns und vor allen Dingen für den Aus- und Fortbildungsbereich ist besonders interessant, dass es uns hier gelingen kann, verschiedene Gruppen miteinander in Austausch zu bringen. Das wären einmal die Profis des Bevölkerungsschutzes, die Profis der BOS, genauso aber die Mitarbeiter aus der Verwaltung, die auch Aufgaben übernehmen in solchen Situationen, meist aber sehr konkrete Verwaltungsaufgaben da wahrzunehmen haben, wie zum Beispiel Ordnungsamt, Fragen der Ernährung, Fragen der Unterbringung etc. Und an wichtigster Stelle die Bevölkerung, dass man hier alle drei Gruppen miteinander in Austausch bringt und so zu Ergebnissen kommt, die mit einer Gruppe alleine nicht zu erreichen wären. Eine Übung ist nur dann wertvoll, wenn man sich auch wirklich ernst daran macht, solche Übungen gewissenhaft und auch durchaus kritisch auszuwerten. Von daher würden wir uns rangehen und dann versuchen, so etwas wie Ursache-Wirkung, Beziehungen herzustellen zwischen dem, was passiert ist, zwischen dem, was der Stab veranlasst hat und dem, was nachher dabei herausgekommen wäre. Die Auswertung ist natürlich für uns wichtig, weil wir haben Einsatzkonzepte sowohl operativ-taktisch als auch administrativ-organisatorisch und diese Einsatzkonzepte, die wir theoretisch aufgestellt haben, müssen wir natürlich erproben und wir wollen natürlich diese Einsatzkonzepte ständig verbessern und da gehört immer eine Auswertung dazu. Eine laufende Krisenstabsübung könnte auf jeden Fall unterstützt werden durch Teamwork, in dem die Lage oder die Situation, die Katastrophe, die bewältigt wird, parallel durch Teamwork auch bewältigt wird und wir dadurch vielleicht neue Ansätze kriegen können, wie wir zukünftig Krisen bewältigen können.